Im wohl verwirrendsten Kanton der Schweiz befinden sich zu diesem Zeitpunkt vier verlorene Influencer-Seelen, genannt Nati Style, Wemse, Hanna und Jenna Ortega. Bleiben Sie nun dran, um ihre Überlebenskünste bewundern zu dürfen. Er sieht aus so wie die wilden Kerle oder so. Wir wissen nicht, wo an und Nati ist dann Busfahrer am Beläschi, als wir es herausfinden. Où ist le Bus? Oh, wow, yeah. La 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 la. Alter, ich hab Werbung gemacht. Hey, Ich Josti. hab gern das Würstchen mit Heinz Ketchup. Ein Bärli Wollsocken vom Tanti, ein Pyjama vom Gotti, juhu. Yes, ein Gutschein vom Aqua Brasilia Bartele. Mami, Papi, los, kommt, wir gehen grad jetzt. Andere Frage, wo kann man da Essen holen? Bro, nirgends. Okay, wir haben es geschafft. Das ist ein Bett. Wir haben extra ein Airbnb wählen, wo wir so nicht getrennte Zimmer haben. Damit wir so Klassenlager, Sleepover-Vibes haben. Und ein Kühlschrank, ein kleiner. Und ein Fake-Kamin. Wow. Oh, wow. Und sogar Seife. Schnell mal vloggen. Hallo Leute, wir sind in Italien. Wir sind in der Schweiz und nicht in Italien. Wir sind in Italien. Sechs. Jetzt immer einblenden, wenn jemand etwas Perverses sagt. Kommt Sex! Wir gehen jetzt auf die Essenssuche am 3 am Nachmittag. Aber wir haben so eine böse Vermutung, dass alle Restaurants zu sind. Machen die jetzt Siesta oder so? Ja, nein, aber wir sind immer noch in der Schweiz. Wir wandern seit Stunden. Ja. Tagen. Wir werden sehen, ob uns noch Nahrungsquellen erreicht. Wenn nicht. Zum dritten Mal jetzt! Zum dritten Mal! Alter, die haben noch nie Frauen gesehen da. Bah! Ja. Geil. So, was wird jetzt gemacht? Hübsch. Ja, hübsch. Das passiert alles vor einem YouTube-Video. Okay Leute, ich zeige euch kurz unseren Tanz. Sind wir stolz? Kannst du mir den Tanz beibringen, Emma? Oh, ich will auslernen. Das ist so. Das Horse Girl. Können wir kurz die Musik aufdrehen? Dann können wir alle Scheißen wählen. Wir haben jetzt 11:30 und alles, was da abgeht, ist irgendwie scary. Ich weiß nicht, was in Tessin abgeht. Aber die haben erstens noch nie eine Frau gesehen da. Ja, das stimmt. Da im Airbnb geht das Licht immer an und aus. Bro, Bro. Muss ich Hochdeutsch reden? Nein. Wir sind auf der Straße am cringe fucking TikToks Film gewesen. So, wann ist das gewesen? 10? Ja. Nachher laufen wir weiter, schauen auf die andere Seite einfach so eine, wie sagt man es am Miklaus? Weihnachtsmann. Ist so, das ist so, das ist so. Und nachher sagen sie so, oh, Samichlaus. Und ich so, ah, Dekoration. Nein, ein echter Mann. Und ich so, und er immer noch so. Es sind Geister. Und jetzt sind wir noch zusammengeschissen worden von der Airbnb-Frau, weil wir draussen ein bisschen am Reden gewesen sind und ein bisschen Musik gemacht haben. Und ein bisschen TikToks dreht und ein bisschen Aber kichert. Nee, wir haben keinen TikToker gemacht. Nachher sie, ja, ihr seid nicht alleine hier. Dann hab ich gesagt, waren wir laut? Sie gesagt, ja. Das Licht flackert da die ganze Zeit. Ich schwöre, es hat gerade so an der Tür geklopft. Nein, hör auf. Das Licht ist wieder an. Stopp. Das Licht ist wieder an. Ich fühle mich wie so Poltergeist Hunter. Ich fühle mich wie bei Paranormal Activity. Ja. Ja. Ich liebe Girls Trips. So unabhängig und mutig. Ah, es sind einfach mehr. Haben die mal Küsse gegeben mit so einem Ding so? Oh yes. 6. Genau neben uns sitzt der Samichlaus. Ist so, das ist so. Von gestern. La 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 la. Gehen mit dem Auto, gehen wir nach Locarno. Wie immer so richtig unsolidarisch, sitzt richtig weit weg, damit niemand denkt, dass die zu mir gehören. Ich kann das alles nicht mehr. Oh, Titanic 2.0, ich habe schon ein bisschen Angst. Mir wird schlecht. Mir auch. Bist du Emma Chamberlain? Ich habe sogar Danke gesagt, es ist kein Prego gekommen. Ich habe ein Glas geholt. Gelato Artigianale. 6. Weißt du, mit dem Can habe ich die erste Ferien verbracht. Oh. La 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 la. 6. Ah, you do TikTok, I see you sometimes. You funny. Okay, wir haben da jetzt eine Gang. Hi. Anna, was machen wir jetzt? Golfen. Ja. Alter, der Druck ist jetzt gross. 6. Meine Eier sind klein. Yeah. Loser. Oh. Oh. Sind wir ready für meinen Ich glaube, Okay, go. Hole in One? Ja. Da bin ich jetzt aber wirklich gespannt. Und dann 3. Hole in One! Nein, einfach nein, jetzt bin ich die Schlechteste, ich hasse das Spiel. Fuck you. So, ich bin gerade am. Wo ist das Loch? 6. Hi, Emma. Oh, Emma. Hey, so sind 4, 5, 6. Oh. Ich spiele nie mehr fucking Minigolf. Fickt euch. Oh, nochmal, los. Auf dem letzten Platz mit 64 ist Emma. Ich spiele nie mehr fucking Minigolf. Fickt euch. Auf dem dritten Platz mit 52 ist Philipp. Auf dem zweiten Platz ist mit 46 Hanna und somit hat Nathalie gewonnen. Update, wir haben es heimgeschafft. Wir sind irgendwie wieder 2 Stunden auf dem Heimweg gewesen, Digga. Langsam wirklich keinen Bock mehr aufeinander. Muss man das so sagen? Der beste Moment war aber, wie wir so uns verlaufen sind, die Trainstation gefunden haben und dann sage ich so, ich kann nicht mehr. Und du sagst so irgendwie auf voll ernst, ja, aber schon lange nicht mehr. Manchmal muss man einfach sagen, dass man nicht mehr macht. Und dann muss man weitermachen. Du kannst nicht in der Hälfte vom Tag in Mal. einer anderen fremden Stadt über dem See sagen, ich habe keinen Bock mehr auf euch. Moll? Doch. Wenn ich es gewusst hätte, dann hätte ich nicht mehr mit dir geredet. Dann hätte ich dich lassen. Das ist rund auf Gegenseitigkeit. Glaubst du, ich kann noch? Oh yeah. Hallo, die anderen sind am Schlafen gewesen. Auf jeden Fall, wir haben uns dann eigentlich einfach nur noch auf den Heimweg gemacht. Und jetzt gehe ich 4 Tage schlafen. Danke fürs Zuschauen.